Hello guys! Ngayong araw ay magpuputol kami ng aming Christmas tree kasi nandito na yung magbibili ng aming Christmas tree. Ayan. At alam nyo guys, ayan, nandito na sila. Hindi na ako makapagsalita. Dapat kanina ko pa inumpisahan eh. Eh, nandito na sila. Okay, guys? Let's go, guys! Kaya, guys, nandito na sila. Yung bibili ng aming Christmas tree. Kaya, ayan, mag-start na rin ako. Hindi ko na umpisa ng maayos, guys, kasi hindi ako makapagsalita kasi nandito na sila eh. Pero okay lang. Nag-start na tayo. At dumating na rin pala si Mark, yung taga-putol. Ayan na yung anak ko at saka yung kasama namin dati sa boxing. So guys, nandoon na, nag-iikot na yung iba. Nag-iikot na sila kung anong klaseng Christmas tree ang kanilang mabibili. So guys, nandoon na sila at paikot-ikot kung ano ang gusto nilang laki. Ayan guys. Oops. Kulang kung ano ang gusto nilang, kung anong klaseng taas, ay anong taas pala. Mali na yung sinasabi ko kasi nauna na kasi ang aga kasi nilang dumating eh. Akala ko makapag-umpisa pa ako bago sila pumunta dito. Eh, nandito na sila eh. Dumating na kaagad. Akala ko maaga pa. Yun pala. Ganon sila dito guys. Ang aga nila sa oras sa atin kasi yung time natin pag sinabing 10 o'clock is 10 o'clock dito. Aaga pa silang pupunta eh. Pagkasabi namin 10 o'clock, ayun 15 minutes before 10 o'clock nandito na sila. Eh dyan sa atin, baka isang oras pa antayin bago dumating. Ayan ang unang Christmas tree. Ayan na. Nakaputol na. Mark, yes sir. Uy, kannst du den Papa helfen? Er kann ja gar nicht schneiden. Sein Fuß. Das ist ein bisschen die Spitze. Aber das war vielleicht gar nicht für deine Mutter dann. ja, genau. Also Da war nicht so. die Zweige kann sie ja im Garten brauchen, aber so ist nicht so breit. Ja. Aber wenn es den da oben, die Spitze da nimmt. Das ist ja schön, das Spitze brauchst du nicht schneiden. Mahal. Ja, schon für die Wohnung da. Ach so, für die Wohnung. Für meine Mama. Ach so. Aber, weißt du, es ist schöner als der andere. Ja, aber da Ich meine, so groß. Deine Mutter will nicht höher haben. Bist du Also höher. Ah, nein, dann höher der andere. Der wäre zu schade, der kann noch wachsen. Auf das braucht man nicht schon. Aber dir vielleicht. Ja, oder? Also die auch. Ja, das. Das ist einmal da, aber die Kleine, das kann man da wirklich zwischen. Nicht, lass ihn. Schau, wie die jetzt braucht. Ja, dann nehmen wir. Der ist gut, der gefällt mir. Ja. Das Problem ist, die meisten, die glauben immer,
Aber wenn du solchen reinstellst, die Wohnung hast du den Platz. Ja, die braucht, sie stellt das zur Wand, dann ist das hier und dann hat er ein bisschen Breite. Ja, die braucht eine Seite ein bisschen platt, dass man Nähe zur Wand stellen kann. Und dann vorne kann die Schächte. Ja, so wird es. Das dort einfach, der war halt auf der Seite, wäre der ziemlich flach, aber gut, würde der passen. Der ist schon schön, die da. Der andere ist ein bisschen größer, aber naja. Wisst ihr, das würde den oder den anderen? Schau den anderen noch. Andito na, naikarga na yung isang. Yung dalawa na pala. Isa na lang. Dalawa na yung nasa loob. Na, lass es lieber dito. The problem pa Bianca is Breite is. Seine. Drum, die hat genommen die andere. Weil die braucht. Ayan, may napili na siya. Ang tagal namin nagpili. Pero ayan, may napili na sa wakas. Aber sehr schön die da auch, ja. Mahirap kasi guys magpili kasi may malaki na at may maliit. Depende kasi sa bahay nila kung gaano kalaki yung space ng bahay, kung gaano ka taas. Ayan, kaya mahirap din minsan magpili ng Christmas tree. Kaya sinusukat nila. Pero alam nyo guys, itong aming Christmas tree ay talagang organic siya. Yan, organic ang aming Christmas tree. Kaya maraming pumupunta dito sa amin at bumibili ng Christmas tree. Ayan. Das ist für die Mama. Das ist für da. Dann scheine ich da ab, oder? So. Weil dann kann man die Spitze um ein bisschen noch nehmen. Ayan. Dann, ja, der ist schon schön. Und der Rest ist auch noch. So, ayan guys, sa wakas may napili sila. Kaso, ang laki-laki naman ang napili nila. Ayan o. Ayan, gaano kalaki. Ayan. Ang laki ng napili nila guys. Kaya sa kalahati muna puputulin. Ayan. Pero maganda yung nakuha niya. Ayan. Ayan na si Dimitri! Pangatlong Christmas tree. Ayan, ang dami niyang binili. 3 peraso. Ayan. Soll er die Äste gleich runterschneiden? Ne? Das machen wir daheim. Ja, die kann Ja. ja schon gleich. Hast du mal da, Sigi? Ja, der hat so. Dimitri, na, der hat es ja. Der hat alles. Also, mahal, gib lieber zu ihm. So, ayan. 4 ang kanyang Christmas tree. Juhu. Jetzt da runtergeschnitten. Lass der Dimitri, sie kann schneiden, wie er will. Komm mal, lasst ihm. Schön, wenn er selber, dass er weiß, was er will. Genau. So, richtig. Ja, die liebe Dimitri. Gefällt dir, was hast du bekommen? Ja. Drum, ich habe mit ihm gesagt, gestern,
du hättest das in der anderen Seite auch geplant schon, das wachsen schon ein paar Jahre, weil die wachsen länger. Und ich habe gesagt, ja, vielleicht nächstes Jahr schon. Weil die sind einfach schon groß. Ja, ist es so groß. Und ja. Das ist nichts. Aber die eine, die ist jetzt drin, die passt so weit. 10 Jahre Garantie. Ja, Oh, was ist 10 Jahre Garantie? Die Hüfte? je nachdem, Edelstahl. je nachdem 15, Ja. 15. je nachdem, wie es benutzt sonst. Und was heißt das? Operieren wieder? Neue Dann wieder. musst du raus dann. Ach du, ich habe das nicht gewusst. Edelstahl haben wir genug. Oh mein lieber Ja, Gott. wir haben Kollegen, Das ist aber nicht gut. die haben beides. Die haben Knie, alles. Ist neu wieder. Passt also. Keine Beschwerden. Also, ja gut, den Prozess, bis das alles heilt, das Ja, ist wenn irrelevant. wir beobachten beim Schlafen und so, mit Ins- dem Kreuzen muss ich Ins halt Bett beobachten. habe ich schon Angst, dass ich. Da musst du schauen, aber Du, ich ist in meinem Kopf Detail ist es drin. Also ich. Warte mal. Was sagen Sie? Aber der große Barsche ist meine Kinder und ihr. Er will es ja. Er will nicht, aber hey, ich bin drin. Ich habe so viele Leute schon. Über 1000 schon. Ja, 1370. Ja. So. Wir liefern auch die andere heute, bei Bianca und meine Freundin Initin auch. Wir liefern auch und kommen auch andere Leute an heute. sie arbeitet dann überhaupt nicht. Aber das ist ja nichts. Achilles war mit Jonathan in der Klasse drin. Mhm. Das macht ihm überhaupt auch Spaß und mit Kollegen kommt dann immer. Ich glaube, das Ja, wir sind jetzt schon 4. Jahr bei euch, ne? Ist das 4. Jahr schon? Das ist aber schon schnell. 4. Jahr Ja. schon. Aha. Aber Wahnsinn, ne? Das heißt, wir pflanzen wieder. Wir pflanzen wieder, juhu. Davor hat er immer, ja, davor hat er immer so Probleme mit dem Rücken gehabt. Und jetzt kann er gar nicht mehr laufen. Für die Füße her. Da bist du dabei. Weißt du, Der Bianca für einen. ey, ich sag's dir, später, später dann, wenn der Dimitri ist noch da, lass uns diese erst. Hihihi. Nein, Wir bringen- Weil den bringen wir, weil wir dann noch einen von der Freundin haben. Das andere. Also, dann sag mal, was Bianca gekriegt hat, die andere Merifi. Kim? sag's mal. Merifi. Marifi, nicht Merifi. Was ist? Früher ist man nur ein Oberschen. Ja, ja, mal. Wir haben noch, da kommt noch die andere. Ja, mit Achilles in einer Klasse war, ne? Der Jonathan. Ich suche dann einen schönen aus, den lassen wir gleich stehen. Na, lass das tussen yes. Mach das let's. Ayun, tapos na ang bilihan at bayaran. Binayaran na kami at sila'y paalis na. Ayan. Mura lang ang pagbigay namin dahil what is that? Ayan, may ano na siya. May regalo. Oh, ayan, niregaluhan pa siya ng para sa ano. Gibt zu ihm, oder was? Eine für dich, die Düne. Ja! Juhu! Jetzt meron akong pang ano, gib zu mir. Ayan, binigay ni Also, Dimitri. Ayan, meron na kaming pang Und vielleicht Weihnachten, gell? Also, ciao. Ciao. Tschüss. Tschüss. Tschüss, Dimitri. Ja, ciao. Wenn wir feiern auch, wenn wir ankommen, vorbei. Dann schreiben wir. Die haben wir total. haben wir gerade gehört, Schrauben. Der Dimitri, tschüss. Na, warte doch. Juhu. Alles na si Dimitri. Warte. Ayan na ang unang
Ayan, magpuputol uli si Hubi sa kanyang... Wo geht der? Ah, warte mal. Die da ist es. Der? Der? Ja. Da die andere auch hinten. Und der andere? Den geht jetzt der? Maripi, lass es stehen, das erst. Ja, die mache ich als unten rein. Das normale Bild. Das ist ein bisschen. Ito naman ay para kay Bianca. Ayan yung Christmas tree niyang napili. Ayan. Ayan sa kaibigan kong si Bianca. Ayan. Ah, the Christmas! David! Woo! So, jetzt, wir fahren mal gleich und dann, ja, bye bye. Das ist Heidhäuser. 32a, das Holzhaus. Das Holzhaus. Da kommt gleich der Dings, das Holzhaus. Okay. Ja, das Zweige auch noch. Der Zweige nicht mehr mit. Zweige nimmt da, kannst du mir Nein, da kommen wir runter. Wollt's? Ja. Ja, das du brauchst in draußen. Ayan, tapos na rin ang aming pagpuputol ngayong araw. Ayan. Yeah! Fertig! Kurz am Hänger. Okay. Ja, das ist nicht schmutzig, die Auto. Also, ciao, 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 ciao. Ciao. Ja, die Auto. Also, ciao. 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 Tschüss. May bago na namang dating. Nicht mehr so. Hi. Nicht wieder das Handy verlösen, das letzte Mal, gell? Also genau. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, das sind das. Ah, you have to vergessen. Ich hab's so vergessen.
Yeah, this will be the next day. Ayan yung susunod. Itong huling ano. Yung iba umalis na. Ayan. Ja, mix, wir müssen liefern noch. Na, passt schon. Ich habe nur liefern. Wir müssen liefern für meine Freundin. Wir liefern noch. Oh, boah, das war so schnell. Das war so schnell. Oh Gott. Soll ich da unten was wegschneiden? Nein, passt schon. Weißt du, sie hat schon... oh, nimmst du keine Holz mehr? Da wo letztes Jahr, du hast ein Holz. Nee. Holzscheiben. Ja, da. Na, das brauchen wir halt. Okay, heuer nicht mehr. Okay, danke. Also, danke. Ciao. Achso, weil wir warten nämlich jetzt auch gefahren. Ja, wir haben einen Anhänger schon dabei. 15 Minuten bis. Oder ein 10er da. Nein. Nein, ich da ein 10er, weil der ist so klar. Weißt du, gib mir ein 10er. Dann sag ich Dankeschön. Nein, ich sag dann schon. So, Ja. Du bist ja eher wieder mit dir gemacht. sowieso. Ja. Filmen. Doch. Live. Das brauchst du nicht am Handy haben. Was? Weißt du, sowieso. So, Ja, das so. ist Geld. Zeichen wie du, hä? Nagbayaran na sila. Ayan, bayad na sila. Oh, magkapareho pa daw ang kanilang pitaka. Oh, ayan. Kita mo yan? Magkapareho daw ang kapitaka nila. Kita mo gilang rot. Ja, okay. Pareho pa daw. Was Was ist du denn? Ja, ja. Ayan. Also. Okay. Oh mein Gott. Ja, that's so. Tausch. Oh, sie tauschen. Und Hat schon mal verwechselt? dann hat er meinen mitgenommen und die haben noch gebraucht. Ja, das Und das schaut toll aus. Okay. Danke. Also, danke auch. Ciao. Zu dir auch. Tschüss. Schöne Weihnachten. Ja, Oi. aber ich glaube, da müssen wir sie nicht hier. Nein, hier nicht. Wir haben noch zwei Schachtelbekannte, die das jetzt drinstehen. Ein Semmelbauer, Semmelbauer, ein Seemoment, Hat jetzt ein Hannes schlecht gegangen. vom Hirnweg. Ja, aber ist es ein älterer oder was? Ja, und Falljahnbus oder wie? Oder? Also, ciao. Sag's. Hey, ciao. Ja, Handy, ciao. Oh God. So guys, malapit na kami sa aming dilidilibiran ng Christmas tree. Ayan. Da ist es. Ja. Na. Reichen. Ja. So, dito na yung unang di-deliver. Ayan na siya. Ito pa. Okay. Na-deliver na namin yung isa. Ayan. Papunta na kami kila Marife. Ayan, papunta na kami kila Marife. Kaso nakalimutan namin ang address kaya ginamitan namin ng ito ngayon. Para hindi kami maligaw.
Malayo pa pala. Nach 600 Metern rechts abbiegen, Schilder nach Neunburg V, Waldbodenhöhe. Ayan. Nagsalita na siya. Genau, da hinten. Rechts. Weil sie bringen mich immer da. Ayan, papasok na Rechts kami. abbiegen, Schilder nach Neunburg V, Waldbodenhöhe. Ayan. Papasok na kami kila Marife. Malapit Dem na. Streckenverlauf 3 Kilometer folgen. Ayan. Ganon ang aming pagdi-deliver ngayon. Kasi nakalimutan namin ang kanilang bahay. Hörst du Musik? Yep. So, malapit na kami kila Marife. Andito na kami. Hmm. Hej. Man- Det visste Marife. Hi! Allah. Das ist der unten von Marife oder die obere? Der untere geht der Marife. So. Ups. Hallo! Oh ja, wir haben keinen Mundschutz. Das ist super. Also ja, brauchst du das? So zwei, die haben wir dann. Brauchst du? Oh ja, ja. Gut. Maripi, wo bleibst du? Weil die anderen, wir müssen liefern. So, na-deliver na namin kila Marife. Ayan. Doon na. Deliver na namin. Kaya, ayan. So. Yan sila Marife, meron silang yung mga tindahan to ng inumin. Ayan. Ayan, tindahan ng inumin. Also, wir müssen jetzt weitergehen und also, ciao. Sagst du, sagst du. 15 Euro. Wo ist der Marife jetzt? Ja, warte. So, nandito na kami sa kanilang tindahan nila Marife. At yan ang asawa ni Marife. Yan ang asawa ni Marife. O, di ba? O, yan. Dito ang kaibigan ko to. Ito ang kanilang tindahan ng mga drinks. Kaya, ayan. Ayan, dito kami kila Marife. O, diba? O, libre deliver ang aming Christmas tree. O. Ayan, may Christmas tree din si Marife dyan. There's a Marife. Na-deliver ko na. Yeah. Also, Marife, gell? okay. Jo, Robert. Und Leute, tagal pa kagluwan ti. Was? Tagal pa kagluwan. Warte mal, schnell mal Kunde drin. Ja. Also, ich krieg auch ein Glühwein zu Marife. Ich habe wieder Video gemacht, Marife.
Ayan si Marifi. Di, oy! Ano bibigyan mo sa amin? Hindi, wag na, Pi. Maglibot-libot lang ako. Maglibot-libot lang ako. Yes. Teka. Ganon. Ibigay ni Marifi sa akin. Salamat. Uy, naligaw. Sus. Manudlay ako ba gani? Uy, ay, sus, ako pinig. Ayan si Gabriela. Ayan siya. So, dann fahren wir jetzt mit Bianca. So guys, papasok na kami sa last delivery namin ng Christmas tree. Dito nakatira ang aking kaibigan at siya ang huli ko ngayong dideliveran. Ayan. Malapit na kami guys. Ayan, may malaking Christmas tree. Ayan, dito na kami sa aking kaibigan. Ayan, siya ang huli kong nadeliveran kasi inuna muna namin yung iba. Ayan. So guys, dito na kami at tingnan ko kung ayan, dito na kami. Tingnan mo ang kanyang puno, guys. Dito kami minsan nag-picturean. Ayan, dito na kami sa bahay niya. At ayan na si Hubi, ibibigay na ang Christmas tree ni Bianca. Ayan si Bianca. Yan ang aking friend. Never mind. Yes. Ito. Ayan, si Hubi. Ayan. Ito einfach hier. Einfach doch. Ayan. Ist das ein neues Auto? Ja, wir haben ein neues Auto. oder? Seit einer Woche. Ja, das ist meiner. Und This is good. Ja, genau. Yan ang aking best friend. Paano? Do, ik ben seit in de früh schon, ik ben schon sowieso auch müde. Ik ben müde. Ayan, meron siya regalo sa akin. Yan ang aking best friend. Ito ngayon ang huli kong deliver. At ayan, salamat at makauwi na rin ako ng bahay at nilalamig na rin ako. Medyo masakit na rin ang aking ulo. Ayan. At ito, may regalo siya sa akin. Ayan. Ang regalo niya sa akin. Ayan. Ayan si Bianca. Ito ang huli naming deliver. Ay, salamat naman at nakatapos na rin ako sa aking pagdi-deliver at ako'y pagod at wala pang tulog mula pa sa aking trabaho kanina. Diretso na kaming nagbenta ng aming mga Christmas tree. Bye-bye. Thank you guys and thank you for watching. Bye-bye. Uuwi na rin sa wakas at na-deliver na rin lahat ang aming mga dapat deliveran. Uy, nako, hindi pa pala ako nakapang. Sandali. Uy, nako. Wow. Sakal? So, pauwi na talaga kami.